Ja, hallo und herzlich willkommen zurück. Ich bin der Vega von greengames.ch und herzlich willkommen zurück zu Zelda Ocarina of Time. Ich habe vor kurzem einen Kommentar bekommen vom einem Zuschauer, der das Let's Play geschaut hat und hat gesagt, ich soll doch mal eine Challenge machen und schauen, wie lange sie überleben, wenn ich die Hühnchen angreife. Weil ich habe euch ja gezeigt letztes Mal, eben, wenn wir die Hühnchen zur Weissglut bringen. Und ja, und jetzt die Frage, wie lange es man überlebt. Ich hätte gedacht, wir könnten das eigentlich so einer kleinen Challenge machen, wo wir eigentlich nachspielen. Also wenn ihr das Zelda habt. Und damit es für alle gleich ist, habe ich gedacht, schaue ich, dass ich zuerst ein bisschen Leben verliere. Sprich, ja, 4 ist wahrscheinlich nicht schlecht, weil 4 hat man nach dem Waldtempel sicher. Und dann wäre es so für alle gleich. Nur muss ich jetzt schnell schauen, wenn ich überhaupt kann Leben verlieren. Ich glaube, ich muss schnell zum Todesberg rauf. Alright. Also, jetzt wäre ich auf 4 Leben unten. Und, ja, könnte man doch dann eigentlich Zeit stoppen. Also ich mache sicher ein Video, aber ich muss jetzt für mich selber auch noch schnell eine Uhrzeit parat machen, damit ich das überhaupt sehe. Und Challenge wäre jetzt einfach, eben, ich schaue mal, wie lange sie überleben, und wenn ihr das Game auch habt, könnt ihr natürlich euch mal messen, ob ihr es länger aushaltet als ich. Ich habe keine Ahnung, ob das machbar ist, ob es gleich schnell, egal, also egal ist, wie schnell es ist, ob man eine Minute, 2 Minuten kann davon säckeln. Also wenn sich herausstellt, dass man mega lang rumsäckelt, dann lasse ich es dann auch gut sein. Aber einfach mal ausprobieren. Okay, also sobald die Animation mit Hühnchen, also mit dem Hühnchen und sobald es sich fängt an aufregen, würde ich die Zeit laufen. Ja, was nehmen wir das unser Opfer? Nehmen wir das. Kann ich das gar nicht hauen? Ist das ein Spezielles? Vielleicht, ja. Nehmen wir das anders. Ja, nicht bei der Hühnerfrau. Nehmen wir das wieder das Klassische da vorne. So, mal schnell, wie es die Ecke geht. Ich kann gleichzeitig mit dem anderen Finger die Uhr laufen lassen. So. Und die. Nein, noch nicht. Sag mal, die Zeit läuft schon. Jetzt läuft die Zeit. Au. Fährt schon gut an. Ein Leben habe ich schon verloren. Scheiße. Oh, es wird immer mehr. Oh nein, das habe ich nicht wollen. Oh, das war jetzt Zeitschinder. Ich tue die Zeit schnell stoppen. Hey, die sind mega aggressiv. Wow. Help, help, help. Also was sicher nicht funktioniert, ist, wenn man stehen bleibt. Das heisst, ich bewege mich jetzt einfach. Ich glaube, bis jetzt komme ich recht gut davon. Oh, scheiße. Ich habe gerade davor redet. Fuck. Also egal, sobald es sich tüffelt, dann verlierst du einfach gerade ein Leben. Also es ist recht unbarmherzig. Autsch, ist unbarmherzig. Also jetzt noch einen und dann habe ich es dann schon geschafft. Shit. Komm, komm. Ich weiß nicht, ob das schlau ist, wenn ich da drauf laufe. Ui! Ah, shit. Shit, knapp eine Minute habe ich geschafft. Und jetzt wird er dann wieder belebt. Aber das zählt natürlich jetzt nicht. Also ich gehe jetzt, ich würde sagen, die Challenge ist fertig. Okay. Nein, nicht reden mit ihm. Hey. Komm, Link. Hau ab. Schaffst du es? Ja, also so schaffen wir es recht gut. Also ich glaube, auf der Gerade könnte man ewig lang aushalten. Aber ich denke, das ist eine gute Zeit mal zum, wo ihr euch daran messen könnt. So etwa eine Minute, ihr seht sie nachher genau, die Zahl auf dem Video. Und ja, also hey, das war die Chicken Challenge gewesen. Ich würde mich freuen, wenn ich ein paar von euch würde sehen, die die Challenge auch machen und es vielleicht sogar unterbietet. Und wenn sich herausstellt, dass jemand irgendwie eine 5 Minuten lang so schon schafft, kann ich ja dann mal versuchen, ob ich es dann nicht unterbieten, habe ich, natürlich überbieten, habe ich vorher fast gesagt. Und wenn es jemand mal irgendwie um die 5 Minuten schafft, kann ich vielleicht sogar mal versuchen überbieten oder so. Wäre vielleicht die Challenge. Okay, hey, also, merci fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal, wenn es wieder normal weitergeht. Tschüss!